Lucy, nicht kaputt machen. Auweia. Auweia. Das gute Niederwo. Oh, böses Kind. Wo ist denn deine Zeitung? Scheiß Schweinegrippe, wa? Vorhin wollte ich nur bei Ikea diesen Radlernsessel haben hier für 19 Euro das Ding. Einen richtigen Sessel wollte ich hier ja nicht mehr reinmachen, aber wenn ich abends mit ihr schmuse und sie dann mal rausnehme, möchte ich halt, dass sie hier im Kinderzimmer bleiben kann, weißt du, dass man nicht ins Wohnzimmer geht, wo der Fernseher läuft und sie noch belohnt wird dafür. Ey, du bist ja aktives Kind.